Und so ist das eigentlich von Jahr zu Jahr ein wenig mehr geworden und dann ist eben zu den Kräutern dann das Urgetreide dazugekommen. Also es ist immer das, was uns selber eigentlich interessiert oder was wir selber schon vorher ausprobiert haben jetzt in der Küche, zum Beispiel beim Urgetreide, weil ich halt selber viel Brot back damit. Dann haben wir uns wieder damit beschäftigt, was wäre zum Beispiel noch was, was wir auf die Flächen versuchen können. Ja, und so kommt immer ein bisschen wieder was dazu und so ist das Ganze eben langsam gewachsen. Und ich glaub, das ist einfach auch das Wichtige, das langsame Wachstum. Für uns war das von Anfang an klar, dass wenn wir was machen wollen, dass wir das biologisch bewirtschaften wollen. Genau, also da hat's eigentlich gar keine andere Alternative dazu gegeben. Und da muss man auch sagen, also da ist die Buchung über Urlaub am Bauernhof, da merkt man einfach, dass die Gäste, die da kommen, wirklich nach dem suchen. Und das ist einfach das, was uns auch voll taugt, weil die haben wirklich totales Interesse an dem, was man macht und dass man mal ein bisschen einen Einblick in das Ganze kriegt. Und sie schätzen dann auch einfach das, was man dann zum Frühstück macht und generell auch die Produkte vom Hofladen. Also, ja, es ist wirklich, ja, voll schön. Also manche gehen aufs Feld mit und dann mit mir Blüten ernten oder Kräuter ernten. Wir machen teilweise gemeinsam dann Teemischungen, Kräutersalze und manche wollen auch einfach nur so die Natur und die Umgebung genießen. Manche sind ganz aktiv und sind halt den ganzen Tag unterwegs und genießen es einfach dann in der Früh und am Abend da zu sein. Das ist recht unterschiedlich, ja. Und das witzigste Beispiel, was wir gehabt haben, war, das waren deutsche Gäste, da war er so um die 50 Jahre, glaub ich. Und da hat dann seine Freundin gesagt, also sein größter Wunsch war, dass er einmal so quasi Bauer sein kann, mit dem Traktor fahren kann. Und mein Mann hat ihm dann gesagt, ja, er kann eh gerne mal mitfahren. Und dann hat sie gesagt, also das ist der Urlaub, der sicher ein unvergessliches Erlebnis war, weil er so quasi seinen Lebenstraum da erfüllt gekriegt hat, damit er so einmal am Traktor sitzen kann. Ich glaub, das werden wir auch nicht vergessen. Das ist für uns voll selbstverständlich und ja.